vertraut sich auf mich. Gut, die Geschütze san kaputt. Dann müssen mer grad noch zum Generator. Beziehungsweise zum Leuchtturm. Aber erst speichern. Und wie kommen mer zum Leuchtturm? Indem mer vielleicht da unten irgendwo entlang rennen. Müssen mer aber erst einmal irgendwie runnerkommen. So, da unten sind mer. Generatorraum, aha. Feindkontakt! Beschusslinie, die greifen uns an! Feind getötet! Ja, toll. Feind in Sicht! Ja, dann knall ihn halt ab. Gut, wo sind wir jetzt raus? Unten. Wo sind wir jetzt da? Links mal. Oder wo sind wir denn jetzt hier? Na, da waren wir nicht. Oh Mann, hey. So, schauen wir nochmal rein zu dem Herrn. Und diesmal kriegt er's. Ist tot. Generatorraum. Und wo schaltet man den an? Gut, jetzt hat er wieder Saft, der Leuchtturm. Das müssen wir grad noch rausfinden. Und wir sind eh auf dem Weg dahin. Motorraum. Gut, da ist zu. Und da ist eine Sackgasse. Geh halt einmal weg. Lagerhaus. Aha, da hammer'n doch. Feind gesichtet! Feind getötet! Sichtkontakt! Is da einer? Gut, wir müssen grad noch den Leuchtturm eischalten. Dann hätt ma das eigentlich gschafft und die Festung is eigenomme. Die Burschen kemmen. Hammer da noch Widerstand? Gut, hat der vielleicht e Tür? Feind gesichtet. Was is denn? Halt! So. Die warten. Weil da drin wird's eng sonst. Wenn da alle eini möchten. Jetzt hoff ich, es kommt doch keiner. Da sind sie! Oh, da schleicht einer rum. Feindkontakt! Feind getötet! Jetzt schleicht er nimmer. Jetzt, wie hoch is denn der Turm noch? Feind gesichtet. Was machen denn die? Da liegt einer. Na jetzt. Ich sehe sie. Da drüben laufen sie rum. Ups. Also, weil's so lustig war, gleich nochmal. Feind in Sicht. Ist weg. Er ist tot. Müssen wir die da oben noch umbringen? Eigentlich hab ich keinen Bock mehr, da oben zu rennen. Halt! Mit Zielfernrohr, das is gut. Da sind sie! So. Da sind sie! Wo is er? Halt, jetzt brauchen mer noch das andere. Weil da tickert noch einer rum. Haben wir schon gespeichert? Das hast du jetzt davon. Wie jetzt? Der schmeißt Handgranaten? Spinnt der? Gut, anscheinend hat er Selbstmord begangen. Sammeln Sie sich im Fluchtgebiet. Das is da unten. Dann ärgern mer uns gar nicht mit den anderen mehr owe. Dann sollen die da rumballern, wie se wollen, mit ihrem Geschütz. Das geht uns nix mehr an. Folgt mir! Fluchtgebiet is irgendwo da unten. Da sind sie! Amüsiert euch nicht mit denen. Wir schauen, dass wir da wegkommen. Nein! Er ist weg! Ach, da sind auch noch welche. Aber egal. Geschafft haben wir's.